أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल कोरोना की वबा की वजह से जो दुनिया के हालात हैं Heutzutage ist aufgrund der Corona-Pandemie ist die Welt in einem ganz besonderen Zustand und sowohl unsere Ahmadis als auch andere Leute sind sehr besorgt über diese Situation. Die Leute schreiben mir Briefe und schreiben mir ihre Sorgen. Sie schreiben über ihre Geliebten, über ihre Verwandten, über ihre Freunde, dass sie erkrankt sind und deswegen sehr besorgt sind, egal welche Krankheiten das sind. In dieser Situation ist auf jeden Fall die Sorge der Menschen sehr groß. Auch wenn es andere Krankheiten sind, die sie befallen haben, dann besteht die Sorge, dass schwache Körper, schwache Menschen mit einem schwachen Immunsystem vielleicht auch Opfer dieser Krankheit werden könnten. Einige sind auch betroffen, einige Ahmadis sind auch betroffen von dieser Krankheit. Jedenfalls gibt es eine ganz große Sorge, die auf der ganzen Welt sich verbreitet hat. Ein Murabbi Silsila hat mir geschrieben, dass er nicht versteht, was jetzt passiert sei und was denn auf der Welt los ist. Natürlich ist das richtig. Das ist die Wahrheit, dass man nichts weiß, was los ist, was in der Welt los ist, was passiert ist. Aber Allah sagt im Heiligen Koran über solche Zustände, über solche Zeiten, sagt der Heilige Koran, وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا. Und der Mensch wird sagen, was ist denn jetzt passiert? Was ist hier passiert? Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu hat im Februar 1920, vor 100 Jahren, über Epidemien und Katastrophen und Krankheiten diesen Vers erläutert und gesagt, dass früher einige Epidemien kamen und Prüfungen kamen, aber jetzt eine Zeit angebrochen ist, wo die Prüfungen wachsen und die Türen der Prüfungen und der Katastrophen geöffnet worden sind. Auch ich habe seit vielen Jahren darauf hingewiesen, dass der verheißene Messias, dass mit seiner Ankunft, seitdem er die ganze Welt insbesondere davor gewarnt hat, vor der Heimsuchung von himmlischen Katastrophen und von Naturkatastrophen, seitdem sind Erdbeben und Stürme und Pandemien gewachsen.
Und der Mensch ist stark betroffen. Und diese Katastrophen kommen, um den Menschen zu warnen, dass ihr die Pflichten gegenüber eurem Schöpfer erkennen sollt und dass ihr auch die Rechte der Menschen einhalten sollt. In diesem Zustand sollten sowohl wir uns Gott mehr als vorher zuwenden, als auch die ganze Welt darauf aufmerksam machen, dies zu tun. Es gibt Krankheiten und Epidemien und Stürme und Katastrophen, die kommen, und wenn sie die Welt befallen, dass sie dann auf eine natürliche Art und Weise eine Auswirkung auf alle Menschen haben. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu selbst sagt, dass es richtig ist, dass einige Katastrophen uns nicht heimsuchen, aber wenn wir in dieser Welt leben, dann sind wir auch Teil dieser Welt, und es gibt beispielsweise Pandemien, Epidemien, Hungersnöte, die bis zu einem gewissen Grade auch uns betreffen. Das heißt, dass wir auch davon betroffen sind und diese auch eine Auswirkung auf uns haben. Es ist nicht so, dass göttliche Gemeinden vollständig vor diesen Heimsuchungen bewahrt blieben. Also Muslim Maud sagt, denn das entspricht nicht dem Naturgesetz Gottes. Aber ein gläubiger Mensch wendet sich Gott zu und zeigt seine Dankbarkeit und geht durch diese Dankbarkeit hindurch. Wie ich bereits gesagt habe, sollten wir dieser Tage vor allem uns Gott insbesondere zuwenden, seine Barmherzigkeit, seine Segnung ersuchen. Mehr als vorher sollte jeder Ahmadi sich Gott zuwenden und vor ihm niederknien. Es gibt einige Menschen, die verschiedene Kommentare machen und sagen, das ist ein Zeichen Gottes, diese Epidemie. Und man soll nicht die verschiedenen medizinischen Vorkehrungen treffen. Oder es gibt weitere ähnliche Kommentare von einigen Menschen, die meinen, dass sie nichts tun müssten. Und das sind Dinge, die anderen Leid zufügen, den Emotionen anderer Leid zufügen. Wir wissen nicht, ob das ein besonderes Zeichen Gottes ist oder nicht. Das wissen wir nicht. Aber im Allgemeinen kann man sagen, wie ich auch vorher gesagt habe und auch eben gesagt habe, in einigen Freitagsansprachen hatte ich diese erläuternd auch einige Sachen gesagt, dass solche Katastrophen, die vom Himmel und von der Erde kommen, sich verbreiten und stark gewachsen sind. Nach der Ankunft des Festen Messias al-Islam haben wir noch mehr von diesen Katastrophen gesehen, und im Allgemeinen kann man dies auch so sagen. Aber das als besonderes Zeichen wie die Pest des Feisten Messias, die zur Zeit des Feisten Messias kam, damit zu vergleichen und zu sagen, Nauzu Billah, Gott bewahre, dass die Ahmadis, die betroffen sind von dieser Krankheit oder verstorben sind, die einen schwachen Glauben besäßen, das hat niemand hat das Recht, solche Kommentare zu machen. Die Pest war ein Zeichen für den verheißenen Messias al-Islam. Obwohl der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch gesagt hat, dass jemand, der von der Pest stirbt, ein Shahid ist, ein Märtyrer ist. Trotzdem gab es ein Zeichen. Das war ein Zeichen Gottes zur Zeit des festen Messias al-Islam, und dazu hat Allah dem festen Messias al-Islam vorhergesagt, dass diese kommen wird. Er hatte diese bekannt gegeben, diese Bekanntmachung gemacht, dass dies ein Zeichen Gottes ist, und er hatte auch die ganze Jamaat einige Anweisungen der ganzen Jamaat gegeben. Deswegen ist das eine ganz andere Sache. Die Pest, die zu seiner Zeit kam, hat eine ganz andere Bedeutung. Trotz alledem hat auch der verheißene Messias al-Islam damals die ganze Jamaat darauf hingewiesen,
Und Mufti Saab gesagt, er soll dies erläutern in allen Zeitungen, dass ich meine ganze Jamaat bete, dass Allah sie vor dieser Katastrophe bewahrt. Aber, sagte Verheißener Messias al-Islam, aus dem Heiligen Koran ist erwiesen, dass wenn der Zorn Gottes kommt, dass dann mit den üblen Menschen auch einige gute Menschen sterben und sie alle gemäß ihren Taten belohnt werden. Und das heißt, dass auch diese Sachen auf sie eine Auswirkung haben, auch auf die guten Menschen, wie auch vorher gesagt wurde. Hazrat Muslim hat dies auch erläutert, dass das ein Naturgesetz ist. Und diese Auswirkungen sind ein Naturgesetz. Dann sagt der Verheißene Messias, schaut, die Katastrophe, die zur Zeit von Noah kam, betraf alle Menschen. Nicht alle Kinder und Frauen wussten Bescheid, was Noah angekündigt hat und das, was sein Anspruch des Prophetentums ist, und sie wurden auch Opfer dieser Katastrophe. Dann sagte der Messias al-Islam, dass die Siege, die während des Dschihad des heiligen Propheten al-Islam stattfanden, dass diese ein Zeichen des Islam waren, für die Wahrhaftigkeit des Islam waren. Auch zur Zeit der Khulafai Rashidin gab es Kriege und Dschihad, wo man auch Niederlagen erleiden musste, aber insgesamt Siege bekam. Der Verheißene Messias sagt, das waren alles Zeichen für die Wahrhaftigkeit des Islam, aber, sagt der Verheißene Messias, in jedem Krieg starben neben den Ungläubigen auch die Muslime. Viele Muslime fielen, nicht nur Ungläubige. Wenn das ein Zeichen war, das war zwar ein Zeichen dieses Dschihad, aber auch Muslime wurden Opfer dessen. Und die Muslime, die verstarben, sie wurden als Shahid bezeichnet, als Märtyrer bezeichnet. Dann sagt der Verheißene Messias weiter, genauso ist die Pest ein Zeichen für unsere Wahrhaftigkeit, und es kann sein, dass der ein oder andere dort auch den Märtyrertod stirbt. Dann sagt der Verheißene Messias als allererstes, solltet ihr die Pflichten gegenüber Gott einhalten. Ihr solltet euch vor den falschen Emotionen beschützen. Ihr solltet den wahren Glauben an Gott besitzen und ihr solltet mit Aufrichtigkeit Gott anbeten und mit Aufruhr in euch, mit einer Aufwühlung solltet ihr beten, und es soll kein Tag vergehen, an dem ihr nicht vor Gott weint. Dann sagt der Verheißene Messias al-Islam, darüber hinaus sollt ihr aber auch die weltlichen Mittel, die offensichtlichen Mittel, die Gott geschaffen hat, auch anwenden. Ihr sollt Vorsichtsmaßnahmen treffen. Dann sagt der Verheißene Messias al-Islam, derjenige von euch, der durch das Schicksal Gottes die Pest erleidet, er und diejenigen, die mit ihm sind, ihr sollt mit ihnen voller Liebe und Hilfsbedürftigkeit vorgehen mit euren Freunden, und ihr sollt euch um ihre Behandlung kümmern und alles dafür tun, dass sie behandelt werden. Dann sagt der Verheißene Messias, aber ihr sollt wissen, dass Hilfsbereitschaft nicht bedeutet, dass ihr euch auch infiziert durch seine durch den giftigen Atem oder durch die vergifteten Kleider. Ihr sollt Maßnahmen treffen, die euch davor beschützen. Wir sollten also daraus eine Lehre ziehen, dass egal was passiert, diejenigen, die Hilfsbereitschaft zeigen, die helfen, auch sie sollten sich beschützen, sollten Vorsichtsmaßnahmen treffen, zum Beispiel Masken tragen, wird heutzutage gesagt, oder verschiedene andere Vorsichtsmaßnahmen sollten sie treffen. Genauso sollten sie nicht ohne Grund einander besuchen in den Häusern. Die Regierung hat davor auch gewarnt und dies verboten. In Großbritannien gibt es Fälle, wo, obwohl die Regierung dies verboten hat, Leute in den Parks gehen und sich treffen. Es ist nur erlaubt, dass ihr Spaziergänge machen könnt und frische Luft einatmen könnt, aber in den Parks zu sitzen und Picknicks zu veranstalten, ist verboten, und sich da zu versammeln. Das ist eine falsche Art und Weise, das soll nicht passieren, und die Regierung hat mehrmals darauf hingewiesen. Sie gehen in den Autos und gehen dann weg,
Die Regierung sagt, wenn ihr spazieren wollt, dann geht zu Fuß oder geht mit dem Fahrrad. Wenn man alle zusammen im Auto sitzt, ist auch falsch. Einige Verwaltungen, Stadtverwaltungen haben nun Parks geschlossen und Parkplätze geschlossen. Die Ahmadis sollten sich auf jeden Fall davor hüten und sollten Abstand nehmen vor solchen Dingen. Diejenigen, die helfen, es gibt verschiedene Helfer, auch von der Khodamul Ahmadiyya, auch andere Helfer. Sie alle sollten die Vorsichtsmaßnahmen beachten und die Gebete beachten und dann helfen. Und ebenso sollten sie sich davor hüten, ohne Grund sich in Verderbnis zu stürzen, das heißt, die Vorsichtsmaßnahmen nicht einzuhalten. Das ist eine Jahalat, das ist also eine Ignoranz, eine Form der Ignoranz, man nennt das Jahalat und man soll davor sich schützen. Dann hat der verheißene Messias gesagt, derjenige, der an dieser Krankheit, Gott bewahre, stirbt, ist ein Shahid, ist ein Märtyrer. Und er muss auch nicht ein Russel durchführen und auch kein Kafan, kein Leichentuch muss er bekommen. Er wird auch nicht gewaschen, weil er ein Märtyrer ist. Es gibt hier natürlich durch die Regierung eine gewisse Form von Erlaubnis. Man kann Russel machen und man kann auch Menschen in Leichentücher wickeln. Aber damals, aufgrund der Zustände, war es nicht erlaubt. Und deswegen hat der verheißene Messias dies angewiesen und auch gesagt, dass ihr eure Häuser sauber halten sollt. Auch das hat er insbesondere erläutert. Und auch gesagt, neben der Säuberung der Häuser hat er gesagt, ihr sollt auch eure Kleider sauber halten. Die Kanäle sollt ihr sauber halten. Hier ist alles unter der Erde und deswegen ist das ein Vorteil. Aber vor allem in den Ländern, die nicht fortschrittlich sind, gibt es offene Kanäle und gibt es Kanalisation, die überirdisch verläuft. Diese Dinge müssen komplett sauber gehalten werden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, das Wichtigste ist, dass ihr eure Herzen reinigt und euch mit Gott versöhnt. Wir sollten in diesem Zustand, der heutzutage vorhanden ist, aufgrund dieser Epidemie, dieser Pandemie, und jeder ist davon betroffen, wie ich gesagt habe, viele haben mir auch geschrieben, sie sollten vor allem sich um diese Dinge bemühen. Wir sollten immer wissen, dass für uns der Weg der Gebete offen geblieben ist. Wir sollten voller Überzeugung vor Gott uns niederknien, dass Allah uns den Weg der Gebete geöffnet hat. Und er erhört die Gebete. Wenn wir aufrichtig ihn anbeten, wird er diese Gebete akzeptieren. Das ist sein Wille, wie er diese akzeptieren möchte. Sie sollten für sich beten, für ihre Liebsten beten, für ihre Verwandten beten, für die ganze Jamaat beten und im Allgemeinen für die ganze Menschheit sollten wir beten. Es gibt viele Menschen auf der Welt, darunter auch Ahmadis, die nicht die Mittel besitzen, um Vorsichtsmaßnahmen zu treffen, die nicht die Mittel haben, sich behandeln zu lassen, die nicht genügend zum Essen haben. Möge Allah ihnen allen gegenüber Barmherzigkeit erweisen und auch auf uns Barmherzigkeit erweisen. Wir versuchen in unserer Jamaat in diesen Zeiten mit Lebensmitteln allen Ahmadis zu helfen, aber trotzdem kann es passieren, dass einige betroffen sind und nicht die Hilfe bekommen. Es wird versucht, dass wir die medizinischen Versorgungen und die Lebensmittel zur Verfügung stellen. Und wir versuchen sogar, dass wir auch Nicht-Ahmadis helfen und solche medizinischen Versorgungen und Lebensmittel verteilen.
und ohne Unterschied diesen Dienst erweisen, aufgrund der Hilfsbereitschaft gegenüber den Mitmenschen. Trotzdem gibt es Medien und Maulvis, die uns vorwerfen, dass die Ahmadis diesen Dienst erweisen würden, dass sie diese medizinische Hilfe leisten würden, um Tabligh zu machen und um ihre Botschaft zu verbreiten, damit sie mehr Tabligh machen können. Uns machen diese Vorwürfe nichts aus. Allah kennt unsere Absichten und unsere Emotionen und unsere Gefühle. Ich sage noch einmal, dass sie sich vor allen Dingen um Gebete kümmern sollten. Sie sollten beten, beten und beten. Möge Allah die gesamte Jamaat, jedes einzelne Mitglied der Jamaat beschützen, die ganze Jamaat beschützen. Möge Allah mir und Ihnen die Kraft geben, zu beten, und möge er unsere Gebete annehmen und akzeptieren. Die Ahmadis, möchte ich auch sagen, es gibt einige selbstständige Ahmadis, die Ahmadis, die in irgendwelchen Geschäften sind, selbstständig sind, sollten in diesen Tagen nicht versuchen, Profit zu schlagen von dieser Situation und unnötig und unethisch zu handeln, vor allem was Lebensmittel angeht. Und dieser Profit, der da gemacht wird von den Händlern, das sollten sie nicht machen. Sie sollten keinen Wucherpreis dafür verlangen, sondern einen minimalen Profit davon nehmen. Das sind die Tage, in denen sie dienen können, der Menschheit dienen können. Das hat der verheißene Messias auch gesagt. Das sind die Tage, in denen sie die Pflichten gegenüber den Menschen erfüllen können und die Nähe Gottes erlangen können. Möge Allah jeden dazu befehlen, auch alle Selbstständigen, dies zu befolgen, alle Händler, alle Geschäftsmänner, statt Wucherpreise zu verlangen und unnötig Profit zu machen, sollten sie Mitleid mit den Menschen haben und auch dies beachtend ihre Geschäft führen. Jetzt werde ich in den vergangenen Tagen ein sehr lieber Mensch und Khadim Silsila, der verstorben ist, Muhtaram Nasir Ahmad Said Sahib, darüber werde ich berichten. Er ist am 5. April verstorben durch den Willen Allahs. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir Ahmad Said Sahib ist im Jahre 1951 in Daska, Sialkot geboren. Sein Vater war Tajuddin. Er war ein gebürtiger Ahmadi. Er hatte nicht sehr viel gelernt, aber bis zur 8. Klasse hatte er die Schule besucht. 1973 durch Nazarat Amur Amma kam er als Karkun Hifazat-e Khas, als Mitarbeiter von Hifazat-e Khas in die Zentrale. 1983 dann wurde er durch Hazrat Karim Sirabi als 2 Jahre nach der Hijrat im Jahre 1985 kam er. Der Hazrat Karim Sirabi kam, glaube ich, im April 1984 nach London. Und er kam 1985 dann von Rabwa nach London, Nasir Said Sahib, und diente hier. Er war der gemäß den 2010 wurde er zwar in Rente geschickt, aber auch nach seiner Rente hat er stets seine Arbeit weitergeführt, seine Dienste weitergeführt. Durch die Segnung Allahs in der Khilafat Salisa und bis zu meiner Ära hat er hier gedient und diese Möglichkeit des Duties gehabt. Nasir Said Sahib hatte sehr viele schöne Eigenschaften. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch, sehr treuer Mensch. In seiner Arbeit war er sehr treu und sehr aufrichtig.
er hatte eine sehr liebevolle Bindung mit dem Khilafat Ahmadiyya gehabt, eine wahrhaftige Bindung mit dem Khilafat hat er gehabt. Er hat eine Frau, Kulsum Begum Sahib, hinterlassen, Khalid Said, sein Sohn, und seine Kinder, Khalid Said Sahibs Kinder. Khalid Said Sahib ist auch als freiwilliger Helfer in Hifaz-e-Khas tätig. Möge Allah seine Möge Allah ihm die Kraft geben, genauso aufrichtig zu dienen wie sein Vater Nasir Said Sahib und seiner Ehefrau, der Ehefrau von Nasir Said Sahib, auch Geduld geben. Ein Verwandter von ihm, von Nasir Said Sahib, Mahmud Sahib, sein Cousin, in Rabwa. Er war erst im Militär und ist gleich alt wie er. Er sagt, Nasir Said Sahibs Eltern sagten zu ihm, dass er ins Militär gehen soll oder irgendwo einen Beruf ausüben soll. Er sagte, ich werde nur für die Jamaat arbeiten, sonst werde ich meine Landwirtschaft weitermachen, ich werde aber nur für die Jamaat dienen. Wie ich gesagt habe, kam er dann in die Jamaat und wurde hier aufgenommen als Mitarbeiter. Einer seiner Verwandten schreibt, er war ein sehr liebevoller Mensch, der alle Verwandten auch sehr liebte und alle gut behandelte und viele im Stillen, vielen half, vielen Verwandten. In Rabwa schreibt Shukur Sahib aus Hifaz-e-Khas, von 1990 bis 1998 habe ich die Möglichkeit gehabt, in London mit Nasir Said Sahib zu dienen und habe ihn gesehen, dass er immer ein sehr aufrichtiger, treuer Diener des Khilafats war und gehorsamer Mensch gegenüber dem Khilafat war und immer sehr, sehr treu seiner Aufgabe nachging. Er kam immer überpünktlich vor seiner Zeit zum Duty. Und wenn es eine Botschaft gab, vertrauliche Botschaft, behandelte diese immer vertraulich und sagte dies auch seinen Freunden. Und er handelte immer vertraulich. Major Mahmud Sahib auf Hifaz-e-Khas hat geschrieben, dass Nasir Said Sahib ein sehr aufrichtiger, treuer Mitarbeiter war und sein Zentrum war bloß das Khilafat. Er war vollständig vor den weltlichen Wünschen befreit, er wollte nur dem Glauben dienen. Er hatte nur den Dienst des Glaubens im Kopf. Er hatte den Herzenswunsch, hier unter den Füßen des Khilafat zu sterben und das hat er auch erfüllt. Er war sehr gastfreundlich, war ein ganz großes Beispiel. Er respektierte immer die Älteren und die Jüngeren. Er respektierte jeden Menschen. Er hat niemals auf seiner Zunge ein Wort der Sorge oder der Beschwerde gerufen. Und er war ein Waqf Zindagi voller Beispiele. Und es ist auch wahr und richtig, was Major Sahib geschrieben hat. Ein Schüler von Jamia Deutschland hat geschrieben, Harun Sahib, dass er immer sehr oft die Erfahrung gemacht hat, dass wenn es Unstimmigkeiten unter den Menschen gab, hat er immer dafür gesorgt, dass er diesen half und dass er diese Unstimmigkeiten beseitigte. Er sagt, ich fragte ihn einmal, gehen Sie Urlaub machen, wenn Sie frei haben? Und er antwortete, ich diene dem Kalifen und das Duty mit ihm ist mein Waqf und das ist auch mein Urlaub. Es gibt keinen anderen Sinn, den ich habe. Es gibt unzählige Menschen, die mir geschrieben haben über seine Art und Weise, seine Gastfreundschaft, seine Liebe. Obwohl er kein großes Amt hatte, war er trotzdem, obwohl er ein einfacher Diener war, hatte er ein sehr, sehr aufrichtiges und eine sehr liebevolle
Bindung gehabt. Nasir Bajwa Sahib aus Deutschland sagt, dass er ein sehr großartiger Mensch mit vielen Eigenschaften, großen Eigenschaften war, für alle immer bereit war zu dienen, anderen zu helfen. Und er war immer glücklich damit und wenn er anderen half. Aus den USA hat ein Khadim geschrieben, Sayyid Awais Sahib: Ich habe aus der ganzen Welt Briefe erhalten. Als er auf der Reise in den USA war, wie er die Menschen traf, niemals hat er gezeigt, dass er erschöpft wäre. Und auch die Khuddam traf er voller Liebe und versuchte, sie zu motivieren. Das war eine seiner besonderen Eigenschaften. Firoz Alam Sahib hat geschrieben, dass, über seine Eigenschaften, seine Demut, Selbstlosigkeit, Gastfreundschaft, dass er ihm auch hier gedient hat. Auch seine Gottesdienste hat er erwähnt. Während der Zeit der Krankheit von Hazrat Khalif Masih Rabi hat er nachts während des Tahajjud immer voller Inbrunst gebetet. Hasnat Sahib, der Ex-Khuddam al-Ahmadiyya von Deutschland, hat dies auch geschrieben. Er ist Waqf Zindagi. Und er hat geschrieben, dass seine Aufrichtigkeit, seine Treue während des Duties und seine Treue zum Khilafat war eine Sache, die uns immer ermuntert hat. Er war auf der einen Seite ein sehr einfacher Mensch und auf der anderen Seite ein Mensch mit voller Gotteserkenntnis. Und er schreibt weiter, dass während der Zeit der Khuddam al-Ahmadiyya wir auch sehr viel von ihm gelernt haben. Und er hat uns niemals gezeigt, dass er alt wäre oder erschöpft wäre. In seiner Duty war er ein ganz junger Mensch. Und Hasnat Sahib schreibt, dass ich sehr oft gesehen habe, dass er niemals aushielt, wenn jemand sagen würde, dass er alt wäre. Genauso wie andere Khuddam das Duty machen, hat er auch Duty gemacht. Und er hat die Jüngeren auch immer mit Respekt behandelt. Er sagt, ich war sehr beschämt, als wir sahen, dass unsere Khuddam, wie er unsere Khuddam ermunterte. Und er schreibt, er hat was sehr Schönes geschrieben, dass einige Menschen viel reden oder Camps veranstalten, um jemanden zu trainieren, aber Nasir Sayyid Sahib war als Person schon ein Trainingscamp. Seine Aufrichtigkeit, seine Gebete, die er mit diesen Dingen, das Training, das er gab, seine Aufrichtigkeit, seine Gebete, das war für uns ein ganz großes Training. Und er schreibt, wann immer ich die Möglichkeit hatte, ihn zu treffen, sagt er immer, bete für mich, dass ich ein gutes Ende finde. Khalid Ahmed Sahib vom Russian Desk hat geschrieben, neben vielen Dingen hat er auch geschrieben, dass er immer im Stillen diente und nicht nur den Bedürftigen half, sondern auch andere dazu ermahnte, immer zu dienen. Eines seiner großartigen Eigenschaften war die Gastfreundschaft während der Jalsa Salana. Hatte diese Eigenschaft von ihm einen Höhepunkt erlangt, während die Gäste des verheißenen Messias al-Islam kamen. Und er hat die Gäste, die von der Zentrale kamen oder von überall kamen, hat er Tag und Nacht ihnen gedient, indem er sie einlud. Und er lud sie ein und gab ihnen zu essen und
versorgte sie, sorgte sich sehr um sie und auch gab er Geschenke von den Jainamas, die in der Moschee waren. Attar Zubair Sahab aus Deutschland hat auch dies geschrieben, dass er eine sehr treue Bindung zum Khilafat hatte und eine sehr liebevolle Art des Redens hatte. Und während seiner Duty habe ich oft gesehen, wenn ein Mensch zum nächsten Schicht kam, blieb er immer da und beschwerte sich nicht, auch wenn der Nächste zu spät war, und bedankte sich immer, dass er die Möglichkeit hat, noch mehr zu dienen mit dem Kalifen der Zeit. Er war immer bereit zu dienen. Wenn er krank war, wollte er auch nicht freimachen, sondern auch in seiner letzten Krankheit habe ich gehört, dass er seinem Sohn gesagt hat, wie viel Uhr wir haben, und er sagte, jetzt kann ich leider nicht zum Duty, obwohl er im Krankenhaus war und krank war, wollte er nur Duty machen. Hamza Rashid Sahib schreibt, er behandelte uns voller Liebe, war ein sehr frommer Mensch. Er war ein Vorbild für die Khuddam und ging seiner Verantwortung voller Aufrichtigkeit nach. Er hat eine ganz große, liebevolle Bindung zum Khilafat. Er ermahnte die Khuddam immer, dass ihr lieben sollt, eine Liebe entwickeln sollt zum Khilafat und so das Duty machen sollt. Und das alles soll viel größeren Wert haben als alle anderen Dinge. Sayyid Taha Nur Tahib aus Indonesien, Murabi Silsila, schreibt, wann immer er mich traf, sprach er über Indonesien und über die Zeit, als Hazrat Rimsi Rabi in Indonesien zu einem Besuch kam, sprach er immer zu. Und er sagt, einmal kam er in unsere Moschee und hier konnte man die Kleider nicht waschen, und wir sagten zu ihm, geben Sie Ihre Kleider, wir werden diese lassen. Aber er sagte nein, und er sagte, er und sein Freund sagte, wir werden unsere Kleider selber waschen. Wir geben niemals unsere Kleider, um zu waschen. Er sagt, wir sind Diener, wir geben nicht Kleider weg, dass sie diese Kleider waschen. Und man versuchte sehr, dass er seine Kleider gibt, aber er gab sie nicht. Das scheinen Kleinigkeiten zu sein, aber das sind für einen Waqf Zindagi sehr großartige Eigenschaften. Und hier sieht man, was der Geist des Dienens ist, wie ein Waqf Zindagi sein muss, und auch die Jugendlichen, wie sie sein müssen. Adnan Zafar Sahib, der Ex-Motme Mukami von Großbritannien, hat geschrieben, dass er uns immer ermahnte, wie wir Duty machen sollten, und was er auch insbesondere geschrieben hat, ist, viele haben über seine Gastfreundschaft etc. geschrieben, aber was er noch geschrieben hat, ist, dass er derjenige war, der mir zeigte, wie man Khilafat liebt, wie man eine Bindung zum Khilafat aufbaut, und er war ein sehr, sehr weitsichtiger Mensch und hat immer einen guten Rat gegeben. Attar Ahmed Sahib von Hifaz Khas hat geschrieben, ich habe 9 Jahre lang Duty gemacht, von 2011 bis 2020 in Amumi, und in Hifaz Khas habe ich gedient. Und ich fragte ihn, Sie haben 48 Jahre lang, er fragte Nasir Said Saab, Sie haben 48 Jahre lang mit 3 Khulafa gedient. Geben Sie mir eine Ermahnung, geben Sie mir einen Vorschlag, wie ich Duty machen kann. Und er sagte, hör zu, du sollst deine Augen und Ohren offen halten und deine Zunge soll nicht sprechen. Und dann beten. Diese Ermahnung ist eine sehr schöne Ermahnung, und jeder Waqf Zindagi sollte diese beachten. Und für jeden Mitarbeiter der Jamaat ist es notwendig, diese zu beachten. Das ist eine sehr schöne Sache, die er beigebracht hat.
की फिर हिफाजत खास में शामिल हुआ तो उनसे मैंने पूछा Dann कि आप Lalaji wurde er genannt und er sagte, wenn wir mit Lalaji Duty machten, dann haben wir gelernt, wenn ein Vorgesetzter etwas gesagt hat, müssen wir das genauso befolgen, was er gesagt hat. भी आपकी तरह ड्यूटी कर सकते हैं तो उन्होंने कहा कि यहाँ Und er ließ niemals और जुबान बंद selbst irgendwelche Erklärungen machen, was dies gemeint ist, sondern er tat einfach, was ihm gesagt wurde. ये वसीयत जो है ये उम्मी तौर पर हर वक्त Und er mahnte auch uns dazu. इस पे अमल करना बल्कि हर कारकुन Und wenn jemand sagt, dass der andere in Charge dies oder jenes macht, sagt er, nein, ich werde das machen, was mir gesagt wurde. खिदमतगुजार के लिए जरूरी है हर ओहदेदार के लिए जरूरी है बड़ी पते की बात है ये Und er sagte, solange ich lebe, betet, dass ich immer laufen kann und dass er mich dann auch immer mitnimmt, wenn ich soll nicht कि लाला जी के साथ ड्यूटी करके पता चला angewiesen sein auf Hilfe. Und genauso behandelte ihn Allah. Möge Allah seine Ränge erhöhen, ihm vergeben, seiner Frau die Kraft geben, dies mit Gesundheit geben und ein langes Leben geben, seinem Sohn die Kraft geben, treu zu dienen, wie ich gesagt habe, mit der Jamaat und dem Khilaf verbunden bleiben und auch seine Kinder, weitere Kinder. Ich kenne ihn schon so lange, seitdem er der Jamaat dient, in Rabwa. Sicherlich ist das, was alle geschrieben haben, शिफ्ट इंचार्ज तो इस तरह करते हैं absolut wahr. Das ist absolut wahr, was die Menschen geschrieben haben. Er war ein aufrichtiger, treuer Diener und hat einen vollkommenen Gehorsam. दुआ के लिए खास तरफ कहा करते थे कि जब तक हूँ अल्लाह ताला चलता फिरता रखे और जब वक्त आए Sein Tod फिरता ही ले जाए in einem Zustand, कि मोहताज ना करे wo nicht viele Menschen zum Janaza kommen können. ऐसा ही सलूक Er war herzkrank und hatte vor einiger Zeit auch einen Herzinfarkt erlebt und war vor einigen Tagen ist er wieder krank geworden, ging ins Krankenhaus und er war im Krankenhaus जिंदगी अता फरमाए और सब्र और und die Ärzte sagten, das ist ein Herzinfarkt, den sie wieder erlitten haben. पहले मैंने कहा था Später sagten sie, dass बल्कि इनकी नस्ल auch dieses Virus ihn getroffen hat. Gott weiß, wo er das herbekommen hat, ob es im Krankenhaus geschehen ist oder schon vorher. Jedenfalls यकीनन blieb er im Krankenhaus einige Tage und verstarb dann dort mit dem Willen Allahs. बड़ी हकीकत Aufgrund der gesetzlichen Vorgaben बड़े बेलौस können wir hier nicht das Janaza herholen. होकर खिदमत करने वाले थे Einige Verwandten साथ करने वाले थे dürfen das Janaza machen, indem sie sich versammeln, aber nicht mehr Leute. Und es gibt Bedingungen, dass man dort das Janaza macht im Funeral House oder im शामिल नहीं हो सकते Friedhof, dort das Janaza betet. मरीज थे एंजियोप्लास्टी भी हुई थी Aufgrund dieser Zustände werde ich leider nur das Janaza Raib verrichten später, in den nächsten Tagen. जब हस्पताल Viele Menschen haben geschrieben, wie ich gesagt habe, शदीद दिल का हमला über seine Eigenschaften. फिर बाद में उन्होंने कहा कि जो वायरस है इसका भी हमला हो गया है Und अल्लाह ताला बेहतर जानता was sie geschrieben haben, ist absolut richtig und wahr. है पहले या अस्पताल में Das waren Eigenschaften, die er wirklich besaß, wie ich gesagt habe. लेकिन बहरहाल चंद दिन अस्पताल में जेर इलाज रहे Er diente treu अल्लाह के हुजूर हाजिर हो गए und ist so von der Welt geschieden. पाबंदियां हैं इस वजह से जनाजा भी यहाँ नहीं लाया जा सकता Alles, was der Gott versprach, hat er erfüllt. Das sieht man in seinem Leben. In dieser Hinsicht जनाजा में gehört er zu den Menschen, हो सकते über die der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. जनाजे के लिए भी Das sind Shahid, sie sind Märtyrer. होम जो है Möge Allah ihnen dazu zählen. कब्रिस्तान Und alle Ahmadis, उसी में ही die जनाजा होगा aufgrund dieser Krankheit betroffen sind und auch gestorben sind, möge Allah sie alle ihnen Barmherzigkeit erweisen und vergeben, ihre Ränge erhöhen. Gott weiß besser, कहा wie er mit jedem umgeht, aber unser Gebet ist, es möge jeder die Barmherzigkeit und Vergebung Gottes erlangen. है Amen. को लिखा है यही इनमें ये खूबियाँ मौजूद थी जैसे कि मैं पहले भी कह चुका हूँ
अपनी खिदमत को, अपने अहद को वफा से निभाते हुए ये इस दुनिया से रुखसत हुए हैं। हर अहद जो इन्होंने अल्लाह ताला से किया उसको पूरा किया, उनकी ज़िंदगी में यही नज़र आता है हमें। इस लिहाज से ये इन लोगों में शुमार होते हैं जिनके बारे में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये शहीद हैं, अल्लाह ताला उन्हें इनमें शामिल फरमाए। और वो तमाम अहमदी जो इस बीमारी की वजह से जिनकी वफ़ात हुई है, अल्लाह ताला उनसे भी रहम और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए और हर एक से अल्लाह बेहतर जानता है कि किसके साथ क्या है। हमारी तो यही दुआ है कि हर एक जो है वो अल्लाह ताला की रहम और मक़सद हासिल करने वाला हो। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر